Hallo und willkommen zu Dick Money Tutorials. Ja, heute gibt's wieder ein kleines Infovideo. Ja, ihr habt vielleicht gesehen und in den Kommentaren, also nicht in den Kommentaren, in der Videobeschreibung, also dass sie eine Internetseite haben. Ja, haben sie mir gestern und heute gemacht, den sie bearbeitet, haben ein Video hochgeladen und ich werde jetzt euch zeigen, ich habe sie da schon parat gemacht, also der Link für die Internetseite, also für den Browser, ist in der Videobeschreibung, jeder Minecraft Videobeschreibung oder, glaube, auch andere, also jedes Video, egal, Minecraft. Ja, und dann kommen wir da her und das habe ich alles selber gemacht, Dicke Money Tutorials. Und ja, also ich bin echt dran gesessen und habe einfach euch zeigen, also das sind einfach die, die ich mache. Also da kann ich jetzt draufklicken auf Brick Force und dann gehe ich auf die Playlist von Brick Force, also alles ist da. Auf Schweizerdeutsch gehe ich alle 46 Videos, die ich gemacht habe, auf YouTube. Dann kann ich da auf Videos und dann kann ich da gerade da auf dem Ding auf der Internetseite schauen, also da Call of Duty Black Ops Zombie Mode, die Angst, Schweizerdeutsch. Und da habe ich Video jetzt bis zum, was habe ich, bis zum, ja, Brick Force. Ja, es sind nicht alte drauf, weil ich nicht alles haben drauf tun, jetzt sind nur die neuen immer drauf. Und das wäre Games, also Minecraft und Force und Brick Force. Und da bin ich ein bisschen verschnupft. Entschuldigung, sind Mikrofon kosten. Ja, ich bin sehr verschnupft. Ich habe auch, Entschuldigung, Huste. Und ja, das bin ich also. Das geht, also denke mal Tutorials, Sprecher, Games, halt Minecraft und Brick Force und Specials noch keine verfügbar. Ja, eben ja, beschreibe, also der Link ist unten in der Beschreibung und ja, mir würde sehr freuen, wenn ihr mal auf meine Internetseite gehen. Ich bin echt stolz, dass ich eine eigene Internetseite habe. Es ist gratis zum Glück, also ja. Und dann habe ich nochmal etwas Neues und das ist Facebook, Dicke Money Tutorials. Ja, das habe ich auch gemacht. Ich habe normal Facebook, aber jetzt habe ich auch für Dicke Money Tutorials ein Facebook gemacht. Und ja, eben habe ich auch Videos hochgeladen, Let's Play Call of Duty, Let's Play Minecraft Adventure Map. Und da, das kann man jetzt schon da schauen. Ja, das kann man da schauen. Ja, Bilder habe ich da reingefügt. Und das wäre es eigentlich schon. Und ja, genau. Ja, keiner hat sich gemeldet wegen Kanaldesign. Ja, ich weiß auch nicht. Also, ich würde jetzt euch nochmal da fragen über ein Kanaldesign. Können wir, das würde sehr geil sein, weil ich eins brauche. Ah ja, danke vielmals fürs Zuschauen und ich hoffe, es hat euch weitergebracht. Also bis zum nächsten Mal. Peace, Leute. Yeah.